Vielleicht habt ihr schon mal von der Angst gehört, von einer Ente beobachtet zu werden. Aber wie heißt die Angst, von einem Influencer beobachtet, gefilmt und gepostet zu werden, dann viral zu gehen und sich selbst als Meme wiederzufinden und dann nichts dagegen tun zu können? Habt ihr euch schon mal Gedanken gemacht, in wie vielen fremden Fotoalben ihr irgendwo auf der Welt im Hintergrund zu sehen seid? Ich bin schon so oft durchs Bild gelaufen, ich will gar nicht wissen, was ich da gemacht habe und wie ich da ausschaue. Solange es privat ist, kann es mir ja auch egal sein. Also, es bleibt ja privat, oder? Warum würde man sowas veröffentlichen? Ja, okay, und wenn ich mal bei einem Konzert vibe und das richtig fühle, dann werde ich ja jetzt auch nicht direkt weltbekannt sein, oder? Na gut, das waren öffentliche Orte, aber so jetzt einfach auf der Straße würde das ja nicht passieren. Was, wenn ich mit dem Bus oder der Bahn unterwegs bin? Auch nicht? Restaurant? Ja, okay, am besten gar nicht mehr rausgehen oder was? Einfach zu Hause bleiben. Damn. Ich meine, ich bin auch großer Fan vom People-Watching, aber wirklich in die Fenster rein? Leute, ich glaube, wir müssen über das Thema Bild- und Persönlichkeitsrechte sprechen. Denn nur weil es diese Sachen gerade überall auf Social Media gibt, heißt das nicht, dass es auch erlaubt ist und wir das machen sollten. Denn, und das ist jetzt vielleicht eine steile These, aber nicht jede Person möchte im Internet zu finden sein. I know. Was ist das gerade für ein Phänomen, dass Leute unbedingt Fremde in jeder Situation filmen wollen? Und egal, ob ihr selbst filmen wollt oder gefilmt wurdet und es nicht wolltet, lasst uns mal checken, was man eigentlich darf und was nicht. Um das zu beantworten, habe ich unter anderem mit Rechtsanwältin Agata Wirsbanowski gesprochen. Sie beschäftigt sich unter anderem mit Social Media und Online-Recht. Wir haben viel zu besprechen. Ich würde sagen, let's go. Wenn ich durch TikTok oder Insta scrolle, dann sehe ich so viele von diesen Videos. Viele davon sind aus anderen Ländern, wie zum Beispiel Amerika oder England, und da wird vieles rechtlich lockerer bzw. anders gesehen. Nur wird das jetzt oft in Deutschland nachgeahmt und viele sind sich vielleicht gar nicht bewusst, dass das bei uns so nicht erlaubt ist. In diesem Video geht es also um die Rechtslage in Deutschland. Und dieses Thema ist juristisch wahnsinnig kompliziert, es kommt sehr oft auch auf Details an und deswegen hier der Hinweis, wir schauen uns gleich verschiedene Beispiele an. Es gibt aber noch so viel mehr da draußen, auf die wir nicht eingehen können. Wenn ihr euch also in einem konkreten Fall unsicher seid, dann solltet ihr euch auf jeden Fall nochmal selbstrechtlich absichern. Und einen habe ich noch, ein Hinweis. Wir können uns übrigens bei vielen der Videos nicht sicher sein, ob und welche Einwilligung geholt wurde, wenn es zum Beispiel nicht in den Kommentaren kommuniziert wird. Die Creator, die diese Videos machen, stehen hier nicht im Vordergrund, sondern als ein Beispiel von sehr vielen. Wir gehen also für dieses Video davon aus, was es in Deutschland bedeuten würde, wenn Personen ohne Einverständnis gefilmt und online gestellt werden. Let's go! Fremde Menschen auf der Straße filmen, eine der ersten Sachen, die man so als junger Prakti in der Medienbranche so machen darf. Straßenumfragen. Das darf ich schon also seit längerer Zeit machen. Darf. Nicht muss. Ich hasse es. Die Technik hasst es, die Moderatoren hassen es und die Leute, die angesprochen werden, auch. Alle hassen es. Alle. Warum machen wir sie doch? Es ist immerhin auch ein sehr beliebtes Genre auf TikTok. Es ist nicht meine Lieblingsaufgabe, weil es immer ewig dauert. Die meisten haben wirklich keine Lust. Und wenn eine Person nicht gefilmt werden möchte, dann dürfen wir es nicht tun und auch nicht veröffentlichen. Zum Beispiel wegen dem Grundgesetz, dem Kunsturhebergesetz und der DSGVO. Aber auch ein Ja zum Filmen ist manchmal gar nicht so leicht zu definieren, denn auch da gibt es Grauzonen, wie jemand einwilligen kann, ohne ein konkretes Ja zu geben. Das nennt man konkludent. Das heißt in seinem Verhalten. Also wenn jemand zum Beispiel sieht, dass die Kamera kommt und lächelt rein oder winkt rein. Das könnten zum Beispiel Zeichen sein. Es kommt dann auch immer noch mal drauf an, für welchen Zweck und wie ist die Person natürlich darüber informiert, was da gerade passiert. Und auch noch mal zu unterscheiden ist einmal natürlich das Filmen, auf der anderen Seite das Veröffentlichen. Also im Zweifel muss man das im besten Fall schriftlich nachweisen können, dass die gefilmte Person auch mit dem Veröffentlichen okay war. Und seit 2020, wo der Medienstaatsvertrag in Kraft getreten ist, gelten für Content Creator grundsätzlich die gleichen Regeln wie für Rundfunkanstalten. Es gibt zwar Unterschiede und Sonderregeln zwischen Telemedien, also so werden die Angebote im Internet bezeichnet und im Rundfunk, was gewisse Dinge angeht, aber die betreffen nicht die Einverständnispflicht, die man zum Filmen oder Veröffentlichen braucht. Also wenn man jemanden auf der Straße fragt und kriegt eine Absage, dann sollte man es vielleicht lieber nicht ohne Erlaubnis unzensiert hochladen, wo es dann 3 Millionen Mal aufgerufen wird. Bei solchen Videos, wo Menschen überrumpelt werden, um mit ihnen Fotos zu machen, sieht
sieht man, einige lächeln, andere nicht. Heißt es also, die lächeln, geben damit schon ihr Okay? Erstens haben wir eine Situation, wo die Leute überrumpelt werden. Das heißt, sie wissen gar nicht, in welcher Situation sie sich gerade befinden. Da macht man vielleicht mal schnell irgendwie so. Trotzdem kann das dem einen oder anderen auch unangenehm sein. Das sieht man ja zum Teil eben auch, dass die Leute wirklich komisch reagieren. Und wir wissen natürlich überhaupt nicht, für welche Zwecke macht er gerade dieses Bild oder diese Gruppe. Vielleicht ist das was Privates. Im Gegensatz dazu steht natürlich eine Veröffentlichung auf einer Social-Media-Plattform. Also das sehe ich eher grenzwertig hier in dem Fall. Vielleicht denkt ihr euch jetzt, hä, Moment, heißt das, ich muss jetzt alle Menschen im Hintergrund entweder fragen oder unkenntlich machen, einfach nur, weil sie irgendwo durchs Bild laufen? Mist, was mache ich jetzt mit meinen geilen K-Pop-Choreografien aus der Fußgängerzone? Keine Sorge, die könnt ihr wahrscheinlich behalten, denn es gibt gesetzlich geregelte Ausnahmen. Da spielen auch zum Beispiel Personen, die in der Öffentlichkeit stehen, dazu. Also, wenn ihr jetzt brunchen geht und zufällig Tom Holland in der Nähe sitzt und ihr filmt ihn heimlich, dann ist das für ihn wahrscheinlich ziemlich unangenehm, aber rechtlich soweit erstmal okay, wenn er auch der Fokus des Videos bleibt und er sich in einem öffentlichen Raum befindet. Aber es ist ein bisschen creepy, not gonna lie. Wir können zum Beispiel filmen, wenn ein öffentliches Interesse besteht. Das ist in solchen Situationen wie besonderen sportlichen Ereignissen oder vielleicht auch politischen Ereignissen, Demonstrationen. Dann gibt es auch die Möglichkeit, dass das Gesetz sagt, die Person, die gefilmt wird, ist eigentlich nur ein Beiwerk. Da kommt aber immer dazu, dass das in einer Landschaft oder in einer speziellen Örtlichkeit zu sehen ist. Das heißt, das ist etwas, was auch sehr einzelfallabhängig ist, wann eine Person als Beiwerk zu sehen ist. Da gibt es gerade einen Rechtsstreit zwischen Montana Black und einer Frau, die für ein paar Sekunden zusammen mit ihrem Kind bei einem Besuch im Wildpark in seinem Stream zu sehen war. Sie hat sich in ihren Rechten verletzt gefühlt und eine einstweilige Verfügung erwirkt. Er möchte dagegen jetzt vorgehen und sagt, sie sei nur Beiwerk gewesen. Also gar nicht so einfach. Diesen Fall und welche Auswirkungen so ein Urteil haben könnte, das hat sich Anwalt Christian Solmecke genauer angeschaut, falls euch das interessiert. Etwas klarer wird es, wenn die Menschen im Hintergrund bewusst zum Hauptfokus des Videos werden. Ich kann verstehen, warum Prank-Videos auf allen Plattformen, in allen Formen und Farben und extrem beliebt sind. Ist ja schon auch spannend zu sehen, wie Menschen sich in außergewöhnlichen Situationen verhalten oder reagieren, wenn sie denken, dass sie unbeobachtet sind. Eines der bekanntesten Fernseh- und auch Online-Formate zu diesem Thema ist Verstehen Sie Spaß. Das gibt es einfach schon seit über 40 Jahren. Und vielleicht fragt man sich, wie könnt die eigentlich so im großen Stil Menschen verarschen und mit einer versteckten Kamera filmen und das dann veröffentlichen? Stefanie Renk ist Lockvogel und Producerin bei der Sendung und hat schon den ein oder anderen Prank in der Öffentlichkeit mitgemacht und Leute reingelegt und weiß auch, wie das Behind the Scenes so abläuft. Darf ich da mal riechen? Ja. Riecht nicht schlecht. Ist gut. Ist gut? Prima. Ja. Für mich ist das Schönste immer, wenn so eine Verlade oder so ein Prank vorbei ist, wenn aufgelöst wurde, alle sich in den Armen liegen, happy sind, dass es nur ein Spaß war. Und selbstverständlich müssen wir die Leute danach natürlich auch fragen, ob es in Ordnung ist, dass wir das heimlich gefilmte Material im Fernsehen und im Internet zeigen, dass das Teil unseres Filmes wird. Und meistens ist es auch so, dass die Leute den Spaß mitmachen, dass sie es lustig finden und das überhaupt gar kein Problem ist. Sollte das mal nicht der Fall sein, dann müssen wir das halt akzeptieren. Ich sage immer, das ist unser Berufsrisiko. Dass man vor Veröffentlichung von so einem heimlich gefilmten Material auf jeden Fall fragen sollte, scheint aber nicht jedem immer klar gewesen zu sein. Da gab es allein in Deutschland in Vergangenheit 2 bekannte Fälle, die vor Gericht gelandet sind. Unter anderem, weil die Opfer der Pranksters alles andere als witzig fanden und auch nicht wussten, dass sie gefilmt oder gepostet wurden. Schauen wir mal auf die harmloseren Pranks wie dem hier. Menschen werden gebeten, Fotos zu machen mit der App BeReal. Weil die aber gleichzeitig die Vorder- und Rückkamera auslöst, sieht man am Ende auch die Gesichter der in diesem Fall älteren und unwissenden Menschen. Als ich es zuerst gesehen habe, fand ich es auch total cute, wie die meisten anderen in den Kommentaren auch. Aber nachdem ein paar die Aktion kritisiert haben, hat der Creator erklärt, wie er über seine Aktion aufgeklärt hat. Ich habe gefragt, ob ich das so hochladen darf, wenn es für ihn in Ordnung ist. Und er meinte, ja, alles gut. Man muss dazu erwähnen, ich habe jetzt nicht gesagt, dass ich das auf TikTok hochladen werde, eine App, auf der potenziell jedes Video Millionen von Aufrufen generieren kann, was ich hätte machen müssen und was ich jetzt in den nächsten Parts verbessern werde. Ich würde sagen, das ist schon ein kleiner, aber sehr feiner Unterschied, oder? Das sind verschiedene Situationen und wenn die Person sich darüber nicht bewusst ist, dann kann sie natürlich da auch nicht die Einwilligung geben oder eine Genehmigung und dann ist das in dem Fall natürlich dann auch nicht erteilt. Es gibt aber auch die subtileren Pranks, bei denen man etwas Auffälliges in der Öffentlichkeit macht und die Reaktionen der Menschen zum Witz oder zum Hauptthema des Videos werden. In diesem Beispiel sieht man, wie die unzensierten Blicke der Frau hinter
hinterher schauen und mein erster Gedanke war, krass, das macht auf etwas aufmerksam, was wir vielleicht sehen sollten. Aber auf der anderen Seite könnt ihr euch vielleicht vorstellen, dass die Reaktionen für den einen oder anderen auch etwas Bloßstellendes oder vielleicht sogar Peinliches haben könnten. Laut Anwältin Agatha muss man bei solchen Videos genau abwägen und sich ein paar Fragen stellen. Wie haben wir das dargestellt? Sehen wir die Person direkt? Wollen wir damit vielleicht jemanden strafen, dadurch, dass wir ihn irgendwie wirklich zeigen, wie er genau da drauf guckt oder wie er genau da reagiert? Da könnten sich die Personen natürlich auch in ihren Rechten verletzt fühlen, in ihren Persönlichkeitsrechten. Auf der anderen Seite haben wir vielleicht aber eine Message mit dem Video, die eine Meinung ausdrücken möchte. Beispielsweise: Hey, Frauen werden als Objekte gesehen. Und hier kollidieren eben tatsächlich diese Rechte. Also einmal das Persönlichkeitsrecht, auf der anderen Seite haben wir die Meinungsfreiheit oder auch Meinungsäußerungsfreiheit, die auch durch sowas ausgedrückt wird. Und in solchen Fällen wird dann wirklich eine Gegenüberstellung dieser Rechte notwendig, dass man wirklich schaut, was überwiegt hier. Da muss man also wissen, ob man das Risiko überhaupt eingehen möchte. Und die Message muss ja auch nicht immer kritisch sein, sondern im Gegenteil vielleicht ja total herzerwärmend. Diese oft sehr schönen Videos findet man zum Beispiel unter solchen Hashtags. An sich ja auch eine echt coole Abwechslung von unserer oft sehr gestellten Social-Media-Welt. Ich bin ehrlich, ich habe oft genug solche Videos an Menschen verschickt, ohne drüber nachzudenken, weil ich die Momente so süß fand, dass es meinen Tag ein bisschen schöner gemacht hat und ich das mit irgendwem teilen wollte. Eins davon war zum Beispiel dieses Video. Hier möchte jemand seinen Hund mit einer Straßenkatze bekannt machen. Ich meine, come on. Welcher herzlose Mensch findet das nicht total süß? Sogar süß. Aber ich merke selbst, wie mir das gar nicht weiter auffällt, dass ich das süß finde oder normal finde, wie jemand von zu Hause eine Person auf der Straße filmt, die sich unbeobachtet fühlt und ihr Ding macht in einem für sie vielleicht privaten Moment. Ich finde, das ist ein sehr schönes Video, aber es ist tatsächlich eine heimliche Filmaufnahme. Die Person ist sich wirklich überhaupt nicht bewusst, dass sie da gerade gefilmt wird. Sie befindet sich jetzt da auch nicht auf einem öffentlichen Platz, sondern sie läuft einfach durch die Straße, wo da auch tatsächlich nicht unbedingt damit zu rechnen ist, dass da jeder filmt. Sehe ich eher ein bisschen kritisch. Der Account, der als ursprüngliche Quelle verlinkt wurde, führt mittlerweile ins Nichts, also keine Ahnung, woher es kommt oder wer dafür verantwortlich ist. Aber it's out there auf einem riesengroßen Meme-Account, wo spätestens hier die Kontrolle darüber, wer es sieht oder wie weiterverbreitet, endgültig verloren ist. Und egal wie süß es Millionen von Menschen finden, wir wissen nicht, wie es dieser einen Person dabei geht, so in der Öffentlichkeit zu stehen. Dass das ganz schön nach hinten losgehen kann, zeigt ein Beispiel aus Australien, in dem ein TikToker mit über 3 Millionen Followern gehofft hat, dass er den Tag einer Person etwas schöner machen konnte mit einer kleinen Aktion. Sorry to bother you. Is it okay if you can just hold these? Have a lovely day. Die Resonanz auf diese auf den ersten Blick sehr wholesome Interaktion war mega krass. Die Leute sind gerührt und nehmen an, dass die Frau es auch ist und deswegen auch ihr Gesicht verzieht, weil sie weinen musste, weil sie sich so gefreut hat. In Wirklichkeit sah das aber leider nur ein bisschen anders aus. Sie sagt nämlich, als sie gesehen hat, wie über dieses Video in verschiedenen Medien berichtet wurde und sie als ältere Frau mit einer herzzerreißenden Geschichte beschrieben wurde, hat sie das ziemlich entmenschlicht fühlen lassen und wie Clickbait. Sie hat darüber danach in einem Radiointerview gesprochen, um darauf aufmerksam zu machen, dass sie sich ziemlich unwohl gefühlt hat bei der ganzen Aktion. Er hat ihre Me-Time unterbrochen, ohne ihr Einverständnis gefilmt und hochgeladen und es zu einer Geschichte gemacht, die es gar nicht war und vielleicht sogar Geld damit verdient. Und die Blumen wollte sie übrigens auch nicht. Der Creator und sein Team haben als Antwort darauf gesagt, dass es zum einen eine Misskommunikation gab und er in Zukunft sicherstellen möchte, dass das Einverständnis gegeben wird. Ihn hat wohl ein Trip nach LA dazu inspiriert, solche Aktionen zu machen, nachdem er das Ausmaß der Armut und Obdachlosigkeit gesehen hat. Er bietet Leuten Blumen oder die Bezahlung ihrer Einkäufe an, nicht für Klicks, sondern dass sich Menschen verbunden und vertraut fühlen. Wenn also jemand deswegen traurig ist, sollen sie ihm eine Mail schreiben. Aber das Video ganz runternehmen wollten sie bisher irgendwie auch nicht. Ich glaube, wir kennen alle diese Videos, bei denen Influencer Menschen, die auf der Straße leben oder vielleicht bedürftig wirken, mit solchen Aktionen etwas Gutes tun wollen und oft klappt das auch. Manchmal kann diese Aufmerksamkeit auch dazu führen, dass sich Menschen zusammentun, spenden oder sich mit einem Missstand befassen, mit dem sie sich so vielleicht nicht befasst hätten. Ich habe sicher auch schon das ein oder andere Tränchen bei so einem Video verdrückt. Bin ich ehrlich. Aber auch das kann nach hinten losgehen. Wie in diesem Fall, wo die Einkäufe für einen afghanischen Asylsuchenden gezahlt wurden. Er hat das als etwas traumatisierend empfunden, weil er danach lauter Nachrichten von Freunden und Familie bekommen hat. Sie haben ihn gefragt, ob er Hilfe braucht, wenn jetzt schon Leute seine Einkäufe bezahlen. Er sagt, dass er sich peinlich gefühlt hat und das Video ihn verzweifelt oder wie einen Bettler aussehen ließ. Dafür hat sich dann zwar der Influencer entschuldigt und gesagt, dass er gute Intentionen hatte und nicht von solchen Lagen profitieren möchte, aber auch hier, Video immer
noch online. In den Kommentaren wurde zu solchen sozialen Experimenten noch ein Aspekt genannt, den, glaube ich, ganz viele nicht auf dem Schirm haben, wenn sie solche Videos sehen. Nämlich, dass man durch diese ungewollte öffentliche Aufmerksamkeit auch jemanden gefährden könnte im schlimmsten Fall. Zum Beispiel, wenn jemand vor häuslicher Gewalt geflohen ist, deswegen in einen Vorort oder in eine andere Stadt gezogen ist, um unterzutauchen. Man kann es so gut meinen, wie man will, aber man kann sich eben nie sicher sein, was man damit anstellen kann. Natürlich haben wir im Gesetz überhaupt nichts von diesen Intentionen drin. Das ist tatsächlich etwas, was man heranzieht bei der Beurteilung der Interessenabwägung. Das heißt wirklich dieser Rechteabwägung. Das heißt, wenn jemand positiver Gesinnung ist oder eben was Gutes machen möchte, kann das natürlich mildernd ausfallen bei dieser Abwägung. Das heißt aber trotzdem nicht, dass, nur weil ich das gut meine, dass ich nicht vielleicht trotzdem die Rechte von jemandem verletze. Kommen wir zu einer meiner liebsten Beschäftigungen, People-Watching. Einfach Leute beobachten, Szenarien ausdenken, vielleicht mal zufällig einen Satz von einem Gespräch mitbekommen. Was denn? Das machen wir doch alle irgendwie, oder? Jede einzelne Person beobachtet Menschen. Und es ist wohl auch ziemlich normal, also psychologisch gesehen. Solche Beurteilungen helfen uns, eine Meinung über andere zu bilden oder auch etwas einschätzen zu können. Selbst wenn es falsch ist, was wir annehmen, können solche Schlussfolgerungen uns dabei helfen, mit anderen Menschen zu interagieren und uns daran zu orientieren. Nur ist der Sinn dabei eigentlich, dass man das im Stillen macht und nicht mit dem Rest der Welt teilt. Es gibt einfach ganze Accounts, die sich ausgedachten Szenarien von irgendwelchen Menschen widmen und sie auch zeigen. Und ja, in so Trends wie Humans being Humans wird diese Neugier, andere Menschen zu sehen, die sich unbeobachtet fühlen, auch irgendwie befriedigt. Auch solche Videos haben in der Regel eine gute Intention. Der Alltag wird romantisiert. Mir fällt dann zum Beispiel auch immer auf, wie schön so einfache Interaktionen zwischen Menschen sein können. Aber je mehr ich nach solchen Videos gesucht habe, desto überraschter war ich, wie viele Videos es gibt, die random Menschen in allen möglichen Situationen und aus allen möglichen Perspektiven filmen. Dass sich diese zwei Fremden an einem öffentlichen Ort kennenlernen und 2 Stunden miteinander geredet haben sollen, das wissen jetzt so ein paar Leute. Und ich habe auch Sachen gesehen, die ich gar nicht sehen wollte. Intimere Momente zu zweit, bei denen die Zärtlichkeiten kommentiert werden. Oder die ein oder andere Arschritze, die ich jetzt auch nicht unbedingt gebraucht habe. Oder einfach eine Frau am Strand, die jemand so schön fand, dass er sie, statt sie anzusprechen, lieber filmt, postet und hofft, dass sie ihm eine DM schreibt. So romantic. An öffentlichen Orten, an öffentlichen Plätzen, zum Beispiel eben auch Konzerte, da kann man in der Regel oder kann davon ausgegangen werden, dass dort Filmaufnahmen gemacht werden, auch von Leuten, dass die eben dann auch veröffentlicht werden. Wichtig ist immer bei solchen Videos, dass wir diese Gesamtschau uns angucken müssen und auch ein bisschen schauen müssen, was will das Video aussagen. Sind die Leute deutlich erkennbar? Hat man die Person vielleicht dadurch, dass man sie so herausfokussiert, vielleicht schon in ihrer Privatsphäre verletzt? Wir haben tatsächlich verschiedene Sphären eines Menschen. Wir haben zum Beispiel die öffentliche Sphäre, wir haben die Privatsphäre und wir haben die Intimsphäre. Da wird eben geschaut, wie intensiv ist ein Eingriff bei einem Video oder bei einem Foto. Und ihr könnt euch vielleicht vorstellen, wie sehr die Intimsphäre verletzt wird, wenn man in die Wohnung reinfilmt. Das gilt als besonders geschützter Raum und darf man genauso wenig wie jemanden auf der Toilette oder in hilflosen Situationen zu filmen, wie Unfallopfer zum Beispiel. Auch so Orte wie Busse, Züge oder Bahnen, Restaurants oder Flughäfen sind sehr beliebte Settings für solche Videos. Der Witz ist oft, da erwartet man es ja nicht. Zusätzlich zur gesetzlichen Lage gilt hier aber auch oft eine Hausordnung, wo Regeln zum Filmen und Veröffentlichen aufgestellt werden. Bevor ihr also euren nächsten viralen Hit plant, checkt das unbedingt auch nochmal ab, was da drin steht. Auch die Deutsche Bahn eignet sich natürlich hervorragend für sowas. In ihren Regeln zum Filmen steht aber, dass man Foto- und Filmaufnahmen für private Zwecke übrigens nur veröffentlichen kann, wenn man unter anderem diese kleine Regel hier sehr strikt beachtet. Aber gut, auf der anderen Seite steht in der Hausordnung, dass das hier auch verboten ist und daran hält sich im Endeffekt leider auch keiner. Jetzt kommt die Karen aus mir raus. Und überhaupt, wieso kommt die Bahn eigentlich immer zu spät? Und kennt ihr das, wenn man so im Zug sitzt und auf einmal etwas echt Spannendes mitbekommt, so mit einem Ohr mithört und dann so langsam die Serie pausiert, damit es auch keiner mitbekommt? Was? Ich mach das nicht. Wenn du nicht willst, dass das andere mitbekommen, telefonier nicht lautstark im Zug. So nämlich. Wie sieht es aber aus, wenn man zwar nicht die Menschen zeigt, aber ihr komplettes Drama mit dem Rest der Welt teilt? Also wann, wer, wo genau war und wen betrogen hat, in der Hoffnung, dass das Video zu der einen richtigen Person findet. Und so ehrenhaft ich persönlich diesen Move finde, jemanden warnen zu wollen, wenn der Partner dich betrügt, so unangenehm kann das natürlich auch für die betroffenen Personen sein, wenn ihr Umfeld sowas mitbekommt. Und so problematisch findet es leider
leider auch das Gesetz. Wir haben Persönlichkeitsrechte, aber auf der anderen Seite haben wir natürlich auch Datenschutzthematik, die sehr im Vordergrund steht. Und das sehe ich tatsächlich in diesem Fall. Und hier ist die Frage, wie konkret sind die Personen identifizierbar. Wir haben jetzt hier einen relativ kleinen Ort in der Kombination mit dem Freund. Das ist jetzt schon konkreter und natürlich auch dieses eine Fest. Und dann ist relativ schnell klar, hey, um wen geht's hier? Das heißt, wir verarbeiten hier Daten von fremden Personen. Fraglich ist hier, gut, das ist jetzt eher lustig, ob man hier ein berechtigtes Interesse hat. In dem Sinne, dass ich diese Person natürlich warnen möchte. Aber das nur so am Rande. Also ich persönlich bin schon investiert, aber das heißt wahrscheinlich nichts. Ich hoffe, den beiden geht's einfach nur gut. Und dann gibt's noch das Argument, dass Kunstfreiheit das Filmen von Fremden ja rechtfertigen kann. Eine Creatorin sagt zum Beispiel, dass sie auf ihrem Account Fremde für ein Kunstprojekt filmt und damit eine Überwachungsästhetik vermitteln möchte. Eines ihrer bekanntesten Videos ist von einem Pärchen in der U-Bahn mit der Caption "Zwei Menschen nicht so verliebt?" Fragezeichen. Und ja, im Grundgesetz ist tatsächlich auch die Kunstfreiheit verankert. Die Rechte stehen sich gegenüber, wenn sie natürlich greifen, wenn es unter die Kunstfreiheit fällt. Auch in einem Streitfall wird sich damit vielleicht dann auch ein Richter mit auseinandersetzen müssen, was ist Kunst, was nicht. Da muss man eine Abwägung finden, die natürlich nicht immer auch dem entspricht, wie das eigene Gerechtigkeitsempfinden manchmal ist. Wenn man sowas machen möchte, immer auch so ein bisschen schauen, ist es wirklich Kunst, wie ich hier mache, oder halte ich einfach das Handy irgendwo drauf. Im Zweifel wird man auch wahrscheinlich die Persönlichkeitsrechte höher stellen als andere Rechte. Mal ganz abgesehen davon, dass das auch öffentliche Spekulationen über den Verliebtheitsgrad einer fremden Beziehung sind. Die Frau, die gefilmt wurde, hat sich selbst zufällig in diesem Video gefunden und musste erstmal klarstellen, dass sie schon verliebt ist, weil Millionen von Menschen vielleicht denken, dass das jetzt nicht so ist. Woraufhin sich die Creatorin für diese Annahme entschuldigt hat. Aber dreimal dürft ihr raten, ob sie die Caption geändert hat, weil ist ja Kunst, ne? Ich schließe mich mal an dieser Stelle diesem Kommentar hier an. Nur weil etwas künstlerisch ist, heißt es nicht, dass es nicht weird ist. Man muss dazu sagen, in England, wo dieses Video herkommt, ist das gesetzlich auch etwas anders geregelt. Es gibt zum Beispiel kein klassisches Recht am eigenen Bild, sondern wird durch andere Gesetze reguliert. Und das sieht bei uns im Vergleich ja schon ein bisschen anders aus. Konsequenzen kann es auf beiden Seiten geben. Zum Beispiel für die, die ungewollt viral gegangen sind. Das meiste davon ist ziemlich harmlos, passiert in keiner bösen Absicht. Die meisten Leute finden es vielleicht auch lustig oder haben gar kein Problem damit. Und ihr kennt den Spruch, wo kein Kläger, da kein Richter. Da eine TikTok-Karriere. Oder irgendwie so. Aber wie sich Menschen fühlen, wenn sie ungewollt zum Meme werden und wie krass das ihr Leben nicht nur im Positiven, sondern auch im Negativen verändern kann, darüber gibt es mittlerweile ganze Formate, Dokus und einige Videos. Manchmal muss man sich für einen kleinen Moment daneben benehmen. Wenn das jemand festhält und postet, dann kann das dein ganzes Leben potenziell auf den Kopf stellen. Da gab es in Amerika die Situation mit zwei Mädchen, die als Mean Girls bekannt wurden, weil sie eine Influencerin beim Fotos machen und posieren ziemlich runtergemacht haben. Sie hat dann die Aufnahme unzensiert veröffentlicht, um zu zeigen, wie sehr das ihr Selbstbewusstsein getroffen hat. Und was dann passiert ist, ist schwer zu beschreiben. Die Mädchen wurden mit Hass zugeschüttet. Es wurden unzählige Videos in allen möglichen Sprachen und Ländern gemacht. Von einer von ihnen wurde der volle Name, die Arbeitsstelle, die Identitäten ihrer Familienmitglieder und sogar eines Ex-Freundes veröffentlicht. Es wurden negative Kommentare auf Google bei ihrem Arbeitgeber verfasst, die wollten, dass sie gefeuert wird. Selbst Cardi B wollte sich mit denen anlegen. Also ja klar, die haben sich echt nicht cool verhalten und Mobbing ist niemals gerechtfertigt, aber wegen eines 30-Sekunden-Videos solche Konsequenzen zu bekommen, steht in keinem Verhältnis zueinander, oder? Aber wie schaut es jetzt genau aus, wenn ein Verstoß vorliegt und man irgendwie dagegen vorgehen möchte? Welche Konsequenzen kann das haben? Wir haben natürlich zum Beispiel das Recht, dass jemand die Unterlassung verlangen kann. Das heißt, er kann von dir verlangen, dass du das Video runternimmst, dass du es auch in Zukunft nicht mehr hochlädst. Die betroffene Person kann sagen, sie hat dadurch, dass sie gezeigt wurde, einen Schaden erlitten. Das sind Geldstrafen in der Regel, die da gezahlt werden müssten. Wir haben strafrechtliche Konsequenzen. Das heißt, wir haben wirklich schon im StGB in Deutschland Paragraphen drin, die Strafen vorsehen für bestimmte Handlungen, also für bestimmte Veröffentlichungen. Das heißt, da könnten Geldstrafen auf einen zukommen oder sogar im schlimmsten Fall auch Freiheitsstrafen. Und jetzt eben von der datenschutzrechtlichen Seite haben wir auch einfach noch Bußgelder, behördliche Maßnahmen. Wenn ein Verstoß da ist, dann ist das natürlich auch durchaus sinnvoll, dass man das verfolgt, dass man dem nachgeht, dass man das anzeigt. Da gibt es natürlich dann schon auch Urteile, die einem dann positiv zugesprochen werden. Man kann das auch über Plattformen
Plattformen, wenn wir uns im Social-Media-Bereich bewegen, natürlich auch auf den Plattformen melden. Da gibt es ja auch Mechanismen, um das zumindest mal zu entfernen. Ich weiß, um jemanden anzuzeigen, braucht man auch Mittel, um sich überhaupt einen Rechtsschutz zu leisten. Das hat nicht jede Person einfach mal so. Manchmal gibt es aber immerhin eine kostenlose Ersteinschätzung. Aber ich glaube auch, TikTok ist für viele noch so neu, dass sich einige nicht wirklich im Klaren darüber sind, welche weitreichenden Konsequenzen so ein virales Video haben kann, was ja jederzeit passieren kann. Und viele wissen vielleicht auch gar nicht, dass sie solche Rechte haben, für die sie einstehen könnten. Keine Ahnung, wie es euch ging, aber ich persönlich fand es schon krass zu sehen, wie normal es geworden ist, Leute in allen möglichen Lebenslagen zu filmen und zu posten, ohne darüber nachzudenken. Ich habe hier so viele Beispiele nicht mal erwähnt von Leuten, die keinen Bock hatten, viral zu gehen und dann gezwungen waren, was zu einer Aufnahme von ihnen zu sagen. Uns muss aber auch klar sein, wenn wir solche Videos liken und teilen, dann werden wir Teil von dieser Kette und sagen damit quasi, dass wir das okay und gut finden, dass das passiert. Ich wollte von Anwältin Agatha auf jeden Fall wissen, ob sie sich zum Beispiel noch strengere Gesetze wünschen würde, um das in den Griff zu bekommen. Also ich denke, unsere Gesetzlage ist sehr, sehr gut. Ich denke, das Problem ist eher an dem Bewusstsein der Menschen, die das machen. Ich denke, man sollte vielleicht viel mehr auf die Aufklärung gehen und wirklich den Leuten klar machen, was passiert, wenn man sowas macht. Wie fühlen sich vielleicht die Leute, die davon betroffen sind? Wie würde man sich selber fühlen? Diese gesellschaftliche Thematik, einfach was sind unsere Werte? Wie wollen wir miteinander umgehen? Die Antworten auf diese Fragen könnt ihr uns jetzt an dieser Stelle super gern in die Kommentare hauen. Ich bin sehr gespannt, ob euch das Phänomen überhaupt aufgefallen ist und ob ihr das problematisch finden würdet, wenn ihr jetzt zum Beispiel selbst mal so online zu sehen seid oder vielleicht doch witzig und damit gar kein Problem habt. Wie das sonst so mit dem Filmen und Posten von Minderjährigen so aussieht, das hat sich Elle schon mal in einem Video angeschaut und hier kommt ihr zu Pranks, die mit Einverständnis gefilmt wurden. Über den Daumen nach oben und ein Abo würde ich mich jetzt an dieser Stelle mega freuen und ich würde sagen, bis nächste Woche. Bye!